Du liebtest die Schönheit, Eve. Niemand weiß, woher Geschmack kommt. Der Instinkt, das bringt einem niemand bei. An jenem Tag trat der Ruhm in dein Leben. Und er hat dich seitdem nie mehr verlassen. Meine Kleider, meine Entwürfe. Damit rücke ich mich aus. Wenn man mir das nimmt, sterbe ich. Du hast das Talent. Um den Rest kümmere ich mich. Vier Kollektionen pro Jahr. Willst du die entwerfen? Ich kann nicht mehr. Ich bin fertig. Aber du wolltest es doch so. Eve, sieh mich an. Willst du leben oder willst du sterben? Wenn du sterben willst, kann ich nämlich nichts für dich tun. Du darfst Eve nicht so völlig abschirmen. Wenn ich alles von dir fernhalte, halten mich alle für einen Tyrannen. Mode ist keine ernsthafte Kunst. Sie ist gar keine Kunst im Grunde genommen. Aber um Mode zu kreieren, wie du es tust, muss man Künstler sein. Du bist ein Genie, Eve. Ohne dich wäre nichts gewesen. Du Versager! Die Erwartungen waren so groß. Die konnte ich nur enttäuschen. Wer liebt, ist in Gefahr. Und genau das gefällt mir. Die Erwartungen sind super. Die Erwartungen sind schät money. Amen.